Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Stell jetzt den verdammten Motor ab. Wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Wir sind am Reparieren. Achte auf dein Startsignal. Und fertig. Los, los, los! Helikopter hat dich eben wegen deines Ausflugs verwarnt. Versuche, zwischen den beiden weißen Linien zu bleiben, okay? reparieren. Achte auf dein Startsignal. Und fertig. Los, los, los!